Gebetszeit und dann erzählen sie so einen Oberschwachsinn wie, jetzt kann er nicht beten, weil er Tätowierung hat. Das ist völliger Blödsinn. Eine Tätowierung ist erstmal unter der Haut. Du bist nicht dazu verpflichtet, unter der Haut zu putzen, sondern über der Haut. Das heißt, deine Haut muss gewaschen werden. Das wollte ich nur gesagt haben. Das heißt, eine Tätowierung hat überhaupt keinen Einfluss auf die Gebetswaschung. Überhaupt nicht. Eine Tätowierung zu machen, ist im Islam haram. Für Mann und Frau. Aber das, was vor dem Islam passiert ist, diese Sünden sind bei Allah vergeben. Die einzigen Sünden, auf die man aufpassen muss, sind die Sünden, die mit anderen Menschen zu tun hat. Wie Schulden, die soll man trotzdem zurückbezahlen. Aber ansonsten, solche Dinge sind vergeben, weil es wird dann wieder einige Leute geben. Ja wie kann der denn jetzt Muslim werden? Ja, hat irgendjemand gedacht, das Tor der Tauba, das Tor für Reue zu zeigen und zu Allah zurückzukehren, das wäre irgendwann verschlossen? Oder das wäre nur für eine bestimmte Rasse, Kaste, Nationalität vorhanden? Die Tür der Reue ist für jeden offen. Egal ob Türke, egal ob Deutscher, egal ob Marokkaner, egal ob Chinese, Antarktis, Mars, Mensch. Oder wenn es sie gibt, was auch immer. Das Tor der Tauba ist offen. Das heißt, der Prophet a.s. sagt, ja, Man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, taba Allahu alayhi. Wer Tauba macht, bevor die Sonne aus dem Westen aufgeht, so wird Allah subhanahu wa ta'ala ihm mit Reue entgegenkommen. Und der Prophet a.s. sagt, ja, Inna Allah yaqbalu tawbata abdin ma lam yugharrir. Das heißt, der Prophet yugharrir, ja, das ist so schwer auszusprechen, weil das Ra und das Ra, yugharrir, ja. Diese Sache, das heißt, bis dieser Moment des Todes kommt, bis dorthin wird die Tauba angenommen. Und deswegen sage ich schon mal jetzt zu jedem, der heute hier ist, dieser Tag, du bist heute hier hingekommen und du weißt von den Menschen am besten, welche Sünden du hast. Du weißt am besten, welche Fehler du hast, dass du nicht gebetet hast. Egal welche Sünde du gemacht hast, Unzucht, Diebstahl, Mord, Schirk, Homosexualität, egal welche Sünde. Heute ist der Tag. Heute soll dein Tag sein, wo du zurück zu Allah subhanahu wa ta'ala kommst. Die Schwestern, viele Leute denken, oh, ich habe so viele Sünden, ich habe so viel Schlechtes getan. Wie soll Allah mir vergeben? Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala sagt im Koran, وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا so, bis hierhin erstmal. Er sagt, wer andere neben Allah anruft, das heißt, wer Schirk macht, die Sünde, die Allah nie vergibt, wenn man mit ihr stirbt. Oh, also wer keinen Schirk macht, und wer keine Seele tötet, die Allah verboten hat zu töten. Und wer keine Zina macht, und wer dies macht, wird seine Strafe treffen. Und die Strafe wird ihn am jüngsten Tag vermehrt werden. Ja? Und dann sagt er, ja, und er wird dort für Ewigkeit geschmäht bleiben. Und dann sagt er weiter, außer die Tauba machen und glauben und gute Werke tun. Und dann was sagt er zu denen? فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Da sagt er, und da von diesen Leuten, Allah wird ihre schlechten Taten in gute umwandeln. Deswegen sage ich zu dir, fange heute an. Keiner soll heute hier rausgehen. Ich sage es jetzt schon am Anfang, bevor der erste Vortrag angefangen hat. Keiner soll heute hier rausgehen. Von denen, die nicht beten, ohne sich vorzunehmen zu beten. Von den Mädchen, die keinen Kopftuch zu sagen, außer zu sagen, ich lebe nur für Allah und ist mir egal, ob der Arbeitgeber, der Chef, die Welt, der Bürgermeister und die ganze Welt gegen mich ist und ob ich ihm nicht gefalle, ich will nur meinem Schöpfer gefallen. Jeder Nicht-Muslim, der heute hier ist, soll sich Gedanken machen. Was ist der wahre Weg zu Gott? Und wir werden heute, wie gesagt, einige Punkte erwähnen. Das wollte ich schon am Anfang sagen. Als kleine Ermahnung schon mal von vornherein, bevor Abu Alia anfängt mit seinem Vortrag. Und ich wollte mich nochmal bei den Brüdern und Schwestern, ich wollte ihnen nochmal gratulieren und möge Allah sie festigen. Amen. Und möge Allah sie ins Paradies führen.
Und möge allein helfen, die Religion richtig zu praktizieren. Jazakumullah khairan. Wie gesagt.